Ein Unfall setzt das Leben von sieben Menschen zurück auf Anfang. Er verstrickt sie in ein nie geahntes Beziehungsgeflecht. Claudia, Ehefrau und Mutter, begegnet ihrer ersten Liebe. Der 16-jährige Internet-Junkie Jasper will ein Zeichen setzen und verursacht eine Tragödie. Bela, der ihn beobachtet, sieht seine Chance auf ein besseres Leben. Was wird sein, wenn die Nacht vorbei ist? Mit einer am Film orientierten Schnitttechnik verknüpft Sabine Zablin die Schicksale ihrer Figuren zu einer gemeinsamen Geschichte, furios, eindringlich und bewegend. Alle auf Anfang von Sabine Zablin erschien bei Langenmüller.